Grüezi mitenand. Hallo, so schön han i zuegschalte, super schön, han i Freud. Ja, mein Name ist Heini Aebersold, ja, Tier- und insbesondere Vogelfreund in sechster Generation. Ja, ich begrüße Sie ganz herzlich da in meinem neuen Garten. Ja, ein neuer Garten, ein naturnähen Umschwung, sag ich auch noch gern, wo es Zuhause soll sein für jegliche Spezies. Für alle Fiona und Frau Flauna. Fiona und Laura. Ja, Laura. Laura. Oh, Laura. Meine Sommerliebe 96. Oh, Laura. Leck, ist das ein Schuss gsi? Ja, egal. Und los. Zack, da bin ich wieder. Ja, liebe Vögler, Vogelfreunde und Vogelfreundinnen. Schön sind Sie wieder da. Sie müssen ja, egal. Ich kann Ihnen sagen, Sie werden begeistert sein von dieser Vielfalt an einheimischen Vögeln. Ja, ich sage Ihnen alle Farben. Ja, grosse Schnäbeli, kleine Schnäbeli, mit Flügel, ohne Flügel. Ich kann Ihnen sagen, Buchfink, Amsel, Drossel, Star, grauer Star, grüner Star, allerlei Vögel haben wir zu beobachten. Heute habe ich bereits den Milan beobachtet. Greifvogel, kennen Sie Greifvogel? Rot Milan, Schwarz Milan. Letzte Woche haben wir sogar den AC Milan gesehen. Ja, ich für ein kurzes Trainingslager da gewesen. Aber ja, das ist eine andere Geschichte. Ja, und let's go! Zack, da bin ich wieder. Hoi miteinander. Ich muss ein bisschen leise sein. Die Vögel sind rum. Ja, jetzt sind alle Häusli, alle Futterstellen sind eingerichtet. Es wäre jetzt der Moment gekommen, wo man sich einen guten Liege- oder Standort sucht, um sich auf die Pirsch zu legen, um die Vögel zu beobachten. Die wunderschönen Tierli. Ja, nicht zu guter Letzt am Anfang ein Feldstecher, ganz wichtiges Element. Kombiniert, Sie haben es vielleicht gemerkt, mit der 3D-Brille. Ich fliege mir quasi mit dem Vögeli mit. Man ist voll mittendrin. Ja, es funktioniert wirklich. Überhaupt nicht. Aber es sieht dafür scheiße aus. Da habe ich Freude. Ja, dann würde ich sagen, die Tarnung ist auch ein wichtiges Element. Die Tarnung, tun Sie vorsorgen. Ich habe da auch ein kleines Wort. Der Vogel sollte einen nicht gerade sehen. Ja, dann wünsche ich Ihnen die jetzt viel Erfolg beim Beobachten von unseren wunderschönen Vögeli. Ja, ich mache mich jetzt auch auf die Lauer. So schön. So, ah, wo sind die Huren Sauvögel? Wo? Drecksgefieder.